So schnell kann es gehen und plötzlich sind wir wieder im Kampf, wa? Das, ja, was ist passiert? Ich wollte zurück zum Bergschrein gehen und weil es gibt ja noch ein paar Dinge zu holen für uns, ein paar geile Items. Und, ja, haben natürlich erstmal Gegner reingelatscht in relativ viele und harte Gegner und deswegen... Aber ganz kurz mal unser Team angucken, zumindest mal unser Top 10, was er geändert hat. Bei allem eigentlich wenig, Königsschwert. Tobin, Stahlbogen, Grey ist klar, direkt weiter das Blitzschwert, diese Langresistenz und Talisman relativ gut, auch geeignet für solche Typen. Dann Lucas trägt jetzt aktuell mal die Dumas-Lanze, weil ich mir dachte, so von wegen, ja, trägt Heilige Macht und so in sich, das erfüllt mit Heilige Macht, ist natürlich schon geil und ganz ehrlich mit 18 Verteidigung, da gibt es relativ wenige, die ihn ankratzen können. Insofern, Delphi hat jetzt einen Gebetsring, wieder mal, da hoffe ich eigentlich demnächst was Besseres, aber im Prinzip dachte ich mir so, ja, wenn Glück verdoppeln und so, also schon geil. Silk, das ist der gleiche, Stahllanze auch, genau, Cliff hat mal einen Eilering, weil, ganz ehrlich, ja, wenn man sich überlegt, auch wegen Glück und so weiter, so vielleicht ein bisschen übertrieben wäre, ihm den Gebetsring von Delphia zu geben und ganz ehrlich mit dem Eilering, mein 26 Speed, ein bisschen mehr, ja, Bewegung auch noch, und eine so breite Auswahl an, ja, Magie halt, also ich habe das Gefühl, das ist schon ganz geil mit ihm, wenn er mal ein bisschen doppeln kann, ein bisschen mehr und, ja, je nach Defense-mäßig, sowohl Verteidigung als auch Resistenz, hat er gleich viel einsteckt, kann man so machen. Mathilda trägt aktuell den Fugue-Schild, weil sie doch relativ gute Verteidigungs- und Resistenzwerte hat. Bei ihr echt ausgeglichen, jetzt hat sie auch beides 12, da ist auch geil, gar keine Frage. Speed, auch mit 17 wird sie eigentlich das meiste noch doppeln können. Oder zumindest ausgleichen, ne? Also muss erstmal jemand kommen, der schneller ist als sie, sind höchstens so ein bisschen Dunkelkrieger, bei Gwen natürlich ein bisschen ein anderes Thema, naja. Ansonsten auch bei ihr noch wegen Rittertod und so mal gucken, ich Schlacht halt. Bei ihr ein bisschen switchen, meint der Fugue-Schild, Rittertod oder so, mal schauen. Und sie trägt den Korallenring. Das sind so 4 erhöht, auch nichts Neues. Können wir vielleicht auch ihr gehen, wenn sie noch mehr tankt, aber ich denke aktuell, vor allem für den Kampf passt es schon. So, jetzt bin ich hier im Kampf drin und weiß ja genau, wie ich weitermachen soll, weil eigentlich will ich erstmal die eine Seite komplett dicht machen. Also heißt eigentlich Typen platt machen. Da aber der Kantor hier oben eher rechts angesiedelt ist, würde ich lieber erstmal die hier platt machen. Und das bringt mich schon in eine gewisse Bedrulle, weil, wie komme ich da am schnellsten hin, wa? Das ist eine gute Preisfrage und so. Ich denke vielleicht erst mal hier einen platt machen, oder, ja, zumindest versuchen zu treffen. Tobin ist der Einzige, der relativ weit kommt. Ja, Trefferquote, ich weiß, aber ich muss was riskieren. Oh, am Tool of Predator geht es noch einfacher. Ja, Alm sollte natürlich einen von den hinteren Typen platt machen, aber, also eigentlich den ganz hinten, aber, na, c'est la vie. So. Eigentlich auch ganz cool. Jetzt ist die Frage, wie weiter, wa? Wir haben ihn hier, wenn er trifft, cool, wenn nicht, muss ich sein Rad einsetzen. Okay. So. Jetzt den restlichen komme ich kaum hin. Das ist jetzt hier wirklich ein bisschen doof. Mal ganz kurz gucken. Boah. Der Damage. Die kommt auch nicht hin. Die kommen alle nicht hin. Aber ich habe noch Silk und Fee. Bei Fee, theoretisch kann ich ja Rettung machen. Ne? Zum Beispiel... Genau, und dann käme natürlich auch schon hier rüber. Und sagt sich einfach mal, jo, servus, was geht denn so? Nix mehr. Das gleiche bei Delphia, kann ich mal ganz kurz hier hin, Weise Magie, Teleport, zack. Und sagen, Delphia, hast du Bock? Na klar, hab ich Bock. Ich mach ihn platt. Gerne höhere Trefferquote, dankeschön. Jo, finde ich auch. So, jetzt haben wir natürlich hier mit Mathilde noch, ich kann eigentlich ruhig snickig gehen. Denn eben, sie tankt ja relativ gut. Aufgepasst vor dem Kantor hier oben. Schon mal hier ein Stickicht war. Und das gleiche gilt eigentlich auch hier oben. Moment, ich da mal so und jo. Mal gucken, wa?
nö, Gargoyles. Oh, muss das sein? Um den Gargoyles. So, platt machen sollte aber trotzdem drin liegen, wenn es irgendwie geht. Wie ich gerade sehe, tut es sich damit ein bisschen schwer. Kleine. Aber immerhin Level Up. So, sind die schon mal ziemlich angeschlagen. Jetzt seht ihr noch einen Teleport. Aber langsam mal nach oben. Da kriege ich einen ziemlichen Damage ab, aber naja, erstmal hier. Weil wir es können. Gargoyles abhauen natürlich auch, ja, fast ziemlich aussichtslos. Ist hier die Frage, lohnt es überhaupt, wa? Greift er an? Ich glaube eher weniger, wenn doch, dann merke ich es gleich, weil dann wird Lukas schon mal ziemlich am Arsch sein. Ah, sehr gut. Schön Trefferquoten, das lobe ich mir. Du kommst sowieso nicht hin. Alm. Jetzt nimm mal ein bisschen zurück, bist schon ziemlich angeschlagen. Jo, Cliff, du hast ja ordentliche Defense-Werte. Kannst auch so sehen lassen. Jetzt bei ihr wieder Teleport. Geh nach da unten bitte. Dankeschön. Hey. So. Sehr gut. Das war ein übler Fehler. Ein ganz, ganz übler Fehler. Don't fuck with Grey. So, ein netter kleiner Bogenritter, muss natürlich auch ein bisschen treffen können. Sehr gut. Dann soll sie, ist ja mehr fürs Heilen da, nicht wahr? Mit allem kann er da gar nichts machen. Kannst zwar den hier, aber pff, warum? Mal den hier ein bisschen kalt machen, wa? Finde ich allerdings auch. So, bitte einmal treffen, gut ist. Dankeschön. Mathilda, da ist nach oben. Er hat das Schwächsten ein bisschen. Ah, ein Crit, sehr gut. Ich würde sagen, ein bisschen Sagittarius. Ich würde sagen, ein bisschen Sagittarius. Ach du Scheiße. Was hat denn der andere für eine Power? Gut. Erstmal ein bisschen. Yo. Aha, no magic, wa? Jetzt bist du richtig am Arsch. Du kannst nichts mehr tun. Wer kriegt jetzt hier die Erfahrungspunkte? Allem, weil ich mit ihm noch ein bisschen. Er hat ein Königsschwert, da muss ich ein bisschen mehr trainieren. Ich noch die anderen Fähigkeiten haben. Dann ist natürlich jetzt die Frage. Alter, voll gecreated mit Dumas Lanze. So, Kumpel. Excalibur. Trifft so gut wie immer. Ah! Next time, I insist we do better. So. Jetzt bin ich irgendwie in einem ganz seltsamen Ort hier gelandet. Ich wollte von der Statue aus, bin ich genau weitergegangen und plötzlich hier gelandet.
Und hier geht es irgendwie noch weiter. Achso, hier geht es auch hier hin. Sehr, sehr interessant. Halbes Bier, ja komm. Vollständig aufgeladen. Yeah. Immer unter Milas Segen wandeln. Ja. Yeah. Danke, ich versuch's zumindest. So, quatschen, kein Bock drauf. Wir gehen weiter. Und zwar... Okay. Reiche auch schon. Genau, hierhin wollten wir. Wir haben hier ja die beiden, also nicht gerade hier, aber weiter vorne halt, die beiden Tore. Tor der Lebenden und Tor der Toten. So. Dann mal hier hin. Hier habe ich offenbar noch irgendwas vergessen. Und zwar, ja, sind doch teilweise noch sehr krasse Items, die ich vergessen habe. Warte mal. Das war es nicht mal, hier war er schon mal. Aber der Weg wurde mir nicht angezeigt. Warum nicht? Seltsam. Ich muss immer überlegen, ob ich hier noch ein bisschen oft trainieren soll bei Gelegenheit. Weil ich habe so das Gefühl, manchmal wäre es ganz praktisch. So, wir haben noch irgendwie einen Weg übersehen. Oder war ich hier? Letztes Mal. Bin mir gerade nicht mehr so sicher, Leute. Okay, das weiß er zwar noch. Alter, das ist rot. Boah, das rot aber richtig wehgetan in den Augen. Königsschwert, lalalala. Doppellöwe. Was kann der? Ein doppelter Angriff. Ja, leg mir am Arsch. Geil. Dankeschön, Alm. Tobin. Starker Zug. Naja. War ja ein bisschen mittelmäßig. So, einmal Aura bitte. Oh yeah. Sie haben sich entwickeln, Freunde. Wir haben es gerade gesehen. Ich hab's gerade gesehen. Priesterin. Ja, logisch, also. Doof. Das heißt, es ist doch eine andere Klasse als bei ihr hier. Cool. Das heißt, nachher können sie auch physisch angreifen. Krass. So, was machen wir mit euch hier noch? Wer hat noch nicht? Wer will noch mal? Ihr seid alle mehr oder weniger. Ja, komm. Du als Dunkelkrieger, war. Dann die gute Mathilda. Macht irgendwie gar keinen Damage mehr. Warum? Ah, 15 Verteidigung, daran liegt's. Ja, hätte mir auch denken können. Leg mich am Arsch. So. Alter. Was für ein Crit war. So viel dazu. Oh, ich glaube, eine Priesterin kann man vom ersten Kampf gegen diese Nui Baba sehr, sehr viel helfen, Freunde. Wie ich schon mal gesagt habe, ich habe da schon das ein oder andere gehört. Super, jetzt finde ich den Weg nicht mehr. Ja, schon ein oder andere gehört, dass der Fight eben sehr, sehr doof sein soll und deswegen, ja. Je mehr Power wir haben, desto besser. So, jetzt bin ich hier wieder. Genau, Teleporten nicht verwenden, haben wir jetzt gerade gelernt. Das ist noch ein bisschen doof. Toll. Ja, kann gar nicht ausweichen, geht gar nicht. Testen wir doch mal den Doppellöwen, wa? Alter.
Das erinnert mich irgendwie an Zoe aus Tales of Systeria. Irgendwie hat es ein bisschen was, finde ich. Ja, muss natürlich bei ihm noch ein bisschen upgraden, weil Bogen und so ist schon geil, aber sein Speed-Drop, das gefällt mir gar nicht. Klar, gut, das sind natürlich 20 Speed und so drauf, also da muss ich nicht zu viel erwarten, aber trotzdem. So, haben die auch viel Verteidigung? Ah, Mann, ich komme mit Mathilde nicht mehr durch. Sie hat zu wenig Power, das ist halt ein Nachteil vom Fugue-Schild, wa? Hm. Also setzt sie halt wirklich nur noch gegen andere Einheiten ein. So, jetzt kannst du aber... Das spielt nur noch gegen magische Einheiten zum Beispiel. Einheiten zum Beispiel, genau. Sagittei! Excalibur! Aura! Aber Excalibur gab halt zweimal an. 39% Crit-Chance. Jo, das wollte ich. Dankeschön. That's the cliff. Wir haben irgendwie schon ein geiles Team mittlerweile. Also weiß mittlerweile. Das war schon immer geil, aber... Dann kommen wir jetzt zurück zum Anfang. Oh, das ist noch viel größer hier. Ein Sakralbogen. Aber ganz kurz gucken und so, nicht wahr? Gegner 2 hat zwar weniger Power als das Stahlbogen, aber plus 10 Crit und einer böse Bannen. Oh yeah. Wie geil. Ja, Silberbogen natürlich wäre ein bisschen stärker, aber muss halt gucken. So, jetzt ist natürlich der Typ da unten war und wartet auf mich. Ah, leck mal am Arsch. So. It's time for the Doppellöwe. Okay, Doppellöwe mit Crit ist aber schon übel. Geht da nicht mehr mit dem Sakralbogen? Ich meine, das sind ja auch Schrecken. Oh, geht doch ein bisschen mehr, wie man sieht. So. Mach lieber den hier oben platt. Ein Sakralblitzschwert wäre mal ganz geil. Aber nicht zu viel verlangen. So, ja, dann kannst du aber nicht viel machen, wa? Obwohl... Hätte auch ein Crit dabei sein können. Das sind die Schnelle mit Speed 20. Jo, nochmal einer weniger. Also Fee ist mittlerweile auch eine ziemliche Bestie geworden, war in der Offensive. Obwohl ich sie eigentlich ursprünglich zum Heilen haben wollte, aber ja, also, so. Alter, ein Crit nach dem anderen. So zum Plan dieser Folge noch zu Nuibaba zu gehen, war. Das dauert hier doch ein bisschen länger als erwartet, aber wenn wir dafür geile Items kriegen, dafür vielleicht der Kampf gegen Nuibaba einfacher wird, umso besser. Boah! Was bist du für einer? No, das ist ein Schattenschwert. Ja, leg mich am Arsch. Jo, mich erlaubst du sogar. Ja, lock sie ab, dankeschön. Was mach ich überhaupt? So. Wer kommt so weit runter? Das ist der Arsch. Jo, wer hat denn noch viel Verteidigung? Wobei, die graben sowieso nur einmal an, insofern. Kann ich sie hier hinstellen.
So, die hilft jetzt eher weniger, weil sie kann zwar bereits entwickeln. Insofern, aber Nothing will stop me. So. Oh, etwa als Angriff kann ich Trottel. Oh, Alter. Gut, natürlich, das war der mit dem Schattenschwert, oder? Kann das sein? Natürlich war es der mit dem Schattenschwert. Alter, hat der Damage gemacht. Die haben nicht viel Verteidigung. Rein theoretisch, aber sie haben viel Power, wa? Jo. Jo, also wenn sie sogar ihm abziehen, dann Halleluja. Ich kann so einen Teleport machen. Das heißt, Delphia wäre doch froh, wenn du noch was gegen die Typen da oben machst. Sehr gut. Allen, wie sieht's aus? Doppellöwe und so, Ganz geil, so. Ich bin so vergiftet, aber ich kann trotzdem... Kann gar nichts. Ah, da war der mit dem Schattenschwert. Ah, ne, der hat auch noch eins. Jetzt haben wir diesem scheiß Schattenschwert. Jetzt reicht's aber. Zu wenig. Du hast der Dumas Lanze. Machst du auf einmal. Jo. Das dauert und dauert. Was ist hier jetzt? Links Silberschild, rechts Sakralschild. Welchen begehrst du? Wenn ich jetzt wüsste, was macht. Ja. Ich meine, warte mal. Sakralbogen. Ich schätze mal, ein Sakralschild wird auch gegen... was heißt das? Das ist ein Schrecken, den nicht angreift, den ihr ein Sakralschild trägt. Weil eigentlich sind das ja heilige Dinge, wa? Aber ein Silberschild... Da erhöht sich Defense enorm. Fugui-Schild erhöht eigentlich nur um 2. Insofern, ja, kann man jetzt sagen, was man davon halten, was man davon will. Gute Frage, wa? Mehr Power oder Risiko? Ja, komm, Risiko. Das ganze Let's Play ist schon Risiko. Ja, und jetzt? Ein Schild, das selbst sich schrecken soll. Moment. Ich glaube daher, okay. Halbiert den Schaden durch Schrecken. Ach so. Ja gut, ich meine, ist natürlich jetzt hier drin vor allem, glaube ich, sehr praktisch. Weil die Schrecken... Ja, das hat er weg. Die Schrecken greifen ja immer nur physisch an. Müssen wir riskieren. Oh, jetzt kann ich weiter. Da sind hier durch. Ich kann hier wieder teleporten. Alles klar. Ah, stimmt, die gibt's ja auch noch. Ah, ne, sind ja Geister. Was muss ich jetzt hier gegen Okay. Muss ich das jetzt verstehen? Also hoffe nicht. Ich meine, ich stehe mal hier draußen, das ist total doof. So, Problem ist, ich habe hier auch Dunkelkrieger und so ein Quatsch. Das heißt,
Myrmidone, ja, mir ziemlich alles an, was vor allem ein bisschen Power hat. Jo, wer hat sonst noch viel Verteidigung? Jetzt vor allem in dem Fall, weil eben sind ja keine Schrecken. Muss fast allem hinstellen. Der kommt auch noch relativ weit. So, und stelle ich ihn hier hin. Dunkelkrieger, wie schnell ist er? Speed 19. Er dürfte Mathilda also eigentlich nicht doppeln. Betonung liegt auf eigentlich. Ah, wie oft habe ich den Spruch schon gebracht, wa? Sag mal. Hä? Er zieht hier noch vorbei, oder was? Watch me go. Nothing will stop me. Come at me, fools. Okay, könnte interessant werden. Just say the word. Ja, vor allem jetzt. Diese scheiß Hexen kann ich einfach nichts dagegen machen. I'm in. What? Oh ne, der ruft noch Gargoyles. Ja, leck mich am Arsch. Was ist das für eine krasse Truppe hier? Er hat Stärkung. Krass. Hab ich schon ewig nicht mehr gesehen. So, ich muss ganz kurz gucken. Die machen ihr nix. Sehr gut, sehr gut. Auf 8 runter. Jetzt kann überhaupt noch großartig. Ah, schon, aber wäre vielleicht klüger, wenn ich erstmal mit ihm ihn noch ein bisschen würde kitzeln. Okay, so die Theorie vom Kitzeln. Ist ein bisschen mehr als gekitzelt, aber okay. We are lucky to have you. Das höre ich öfters. So, wäre das auch erledigt. Ein Dunkelkrieger, ich glaube, Alm hätte Bock mit Doppellöwe. Oh yes. I can tell. Fine work. Der Sakralschild hilft mir jetzt hier leider sehr wenig. Dann haben wir noch den Baron der Nacht. Jetzt hat sich ausbaront. You're really strong. Ja. Ich glaube auch, hat es das gerade irgendwie ein bisschen eingebildet. Kommt dann relativ weit. Hier kommt er auch noch hin und so. Ja, mir geht es auch ein bisschen um die Gargoyles hier oben. Zugegebenermaßen ein bisschen Schiss. Die haben so viel Verteidigung. Ja. Ja, hier wäre eine stärkere Waffe jetzt echt sehr praktisch. Aura, Seraphim. Was zieht mir auch weniger? Mein So kannst du gar nicht gegen angreifen, weil er gar keine Kappe mehr hat. Oh, doch. Ups. Haben wir gerade ganz kurz vertan. So. Sind eh nur ein paar Gargoyles da oben, hallo? Ups, machen gar nicht platt. Oh, der Mistkerl ist zu schnell. So. Das wird gleich lustig werden.
Mhm. Mhm. Deckung, okay. Tobin, er trifft die Gegner nicht. Was ist los mit dir, Tobin? Yeah, alle heilen. Yeah, heilen, heilen. Erstmal eine ganze Runde lang heilen. So. Fuck, er erwischt nicht. Er erwischt ihn nicht. Ja, okay. Dann du hier oben. Jo. Nach irgendwie besser, wenn du auch einen treffen würdest. Und vor allem killen und ja. Da war jetzt ein bisschen zu schnell. Entschuldigung, ihr wollt noch Erfahrungspunkte verteilen, ging aber nicht mehr, war schon zu spät. Ach komm, macht L4 das hier oben. Was? Oh. Nein! Ah, noch 2 Karpe für sie. A stunning victory for a stunning lady. Ja, muss ich natürlich noch mal ganz kurz mit ihr fighten. Bevor das Entwickler... Was war das? Ein Bannschild. Hä, wir kriegen ständig nur Schilder, was ist hier los? Der magischen Schaden halbiert. Allgemein, wa? So, Gewichttreiber. Resistenz 7 auch noch. Alter, leck mich am Arsch. Wobei, eigentlich ist jetzt ein Talisman, wa? Man hat Grey hier auch mit Talisman. Hallo? Welchen Schaden durch Magie, jo. Also eigentlich, wenn er mal ganz ehrlich sein soll, bräuchte er den. Weil, jo, so 18 Verteidigung, 9 Resistenz, Bannschild blockiert das, also halbiert das Ganze nochmal. Ist schon geil, als will man so das Sakralschild noch, wa? Nee, doof. Geländeboni, er macht den auch wieder. Wer hat langsam eine Idee, dass ich in ihr gebe, war ein Sakralschild. Wobei, ganz ehrlich, was bringt der bei ihr, wa? Ja, wobei natürlich, wenn die Schrecken physisch angreifen, dann glaube ich, wäre L4 doch noch gut bedient damit. Krass. So, wie es aussieht, bin ich hier mit allem jetzt auch wieder durch. Zumindest auf der Seite des Tores, wa? Jo, dann fehlt noch die andere Seite, sprich das Tor der Lebenden fehlt noch. Ich riskiere es mal. Ich glaube, jetzt kommen gleich noch ein paar Gegner, kann das sein? Jo! Weg! War knapp. Oh nö, komm schon. Ich will Tor Lebende beschreiten und... Ja, ihr mag mich nicht. Mann, ich mag euch auch nicht. So, egal. Vor allem mal danke fürs Zusehen. Nächster Part da, wenn wir halt noch das Tor Leben nochmal durchschreiten, wir gucken, was da noch für Waffen gibt oder Items, was auch immer. Und dann noch wirklich ab zu Nui Baba mit, natürlich nicht vergessen, DL4 noch entwickeln, wenn sie Priesterin wird und glaube, dann haben wir eine sehr, sehr gute Chance. Vor allem natürlich jetzt vor allem Doppellöwe hat, Königslöwe vor allem, Doppellöwe beherrschen, so, was, also mit den 10, das wird schon geil. Bis dahin, ciao zusammen.